Was ist eine Rückfallklausel im Kontext eines Doppelbesteuerungsabkommens? Was bedeutet die Rückfallklausel für dich? Welche Nachteile ergeben sich dadurch für dich? Das wollen wir einmal in diesem Video näher betrachten. Zum Thema Doppelbesteuerungsabkommen, kurz DBA genannt, gibt es ja ziemlich viele Mythen. Manche Leute denken, dass es eine ganz schlechte Sache ist. Man sollte also Länder mit DBAs vermeiden. Andere behaupten genau das Gegenteil und behaupten, ziehe unbedingt in ein DBA-Land um. Dann gibt es generell zum Thema Doppelbesteuerungsabkommen noch ziemlich viele andere Geheimnisse. Und eines davon sind eben die sogenannten Rückfallklauseln. Und auf all das will ich versuchen, in diesem Video hier eine kompakte Antwort geben zu können. Also zunächst mal zur Frage, sind DBAs gut oder nicht? Und da kann man tatsächlich sagen, ja, auf jeden Fall, DBAs sind sehr gut. Deutschland hat fast 100 solcher Abkommen abgeschlossen. Und wenn du in einem Land lebst, das ein DBA hat, dann bist du hier grundsätzlich besser geschützt, als wenn du in einem Land bist, in welchem es kein DBA gibt. Das gilt natürlich nur dann, wenn du jetzt noch wirtschaftliche Interessen oder Einkünfte aus Deutschland hast. Gibt es kein DBA, dann ist es in einem solchen Fall so, dass du hier möglicherweise doppelt besteuern musst. Also ein DBA, ein Doppelbesteuerungsabkommen, sorgt dafür, dass du nicht doppelt versteuern musst. Ich will dir das Ganze mal anhand der Erbschaftssteuer erklären. Bei der Erbschaftssteuer gibt es nämlich in den meisten Fällen kein Doppelbesteuerungsabkommen. Also nur in ganz wenigen dieser fast 100 DBAs, die Deutschland unterzeichnet hat, wird das Thema Erbschaftssteuer geregelt. Zum Beispiel im DBA mit der Schweiz oder den USA. Also, mal angenommen, du wohnst in Spanien und du erbst ein deutsches Haus. Dann ist es generell so, dass du möglicherweise Erbschaftssteuer in beiden Ländern bezahlen musst. Also sowohl in Deutschland, weil sich dort die Immobilie befindet, als auch in Spanien, weil du dort ansässig bist. Das klingt jetzt vielleicht schlimmer, als es ist, denn trotzdem gewähren vielfach hier die Staaten eine gewisse Anrechnung, auch bei der Erbschaftssteuer. Aber grundsätzlich ist das Thema Erbschaftssteuer und Schenkungssteuer bei DBAs nicht geregelt oder sagen wir mal bei vielen DBAs nicht geregelt und du bist ja permanent dem Risiko der doppelten Besteuerung ausgesetzt. Daher ist es also vorteilhaft, wenn es ein solches DBA gibt. Mal angenommen, du wohnst in Deutschland und hast Mieteinnahmen aus Frankreich. Gäbe es jetzt kein DBA, dann müsstest du möglicherweise Steuern bezahlen in beiden Ländern auf diese Mieteinnahmen. Aber weil es ein DBA gibt, werden Steuern tatsächlich nur in Frankreich fällig und nicht in Deutschland auch noch. Du musst zwar die Einkünfte in Deutschland in der Steuererklärung angeben, aber darauf keine Steuern bezahlen. Allerdings gilt hier der sogenannte Progressionsvorbehalt. Das heißt also, deine weltweiten Einkünfte, selbst wenn du sie nicht versteuern musst in Deutschland, wirken sich dennoch auf die Steuer aus, die du auf deine deutschen Einkünfte bezahlen musst. Das Gleiche gilt zum Beispiel auch, wenn du ausländische Renten erhältst oder wenn du für einen ausländischen Arbeitgeber arbeitest oder zum Beispiel ausländische Kapitalerträge bekommst, etc. pp. Also man kann sagen, eine durchaus positive Angelegenheit. Was hat es nun mit dem Thema Rückfallklauseln auf sich? Hier möchte ich gerne das Beispiel Irland spezifisch verwenden. Ich sage nachher auch noch was zu ein paar anderen Ländern. Aber jetzt mal hier konzentrieren wir uns mal auf Irland. Irland deswegen, weil wir natürlich relativ viele Mandanten haben, die nach Irland umziehen, die wir dabei unterstützen. Wenn man hier so Diskussionsforen auf Reddit oder auch in deutschen Facebook-Gruppen anschaut, dann gibt es hier vielfach unbegründete Angst vor dieser Rückfallklausel im deutsch-irischen DBA. Was sagt diese Rückfallklausel nun tatsächlich aus? Ich will sie dir nun einmal hier eben anzeigen. Artikel 29 enthält die Rückfallklausel Einschränkung der Abkommensvergünstigung. Sind nach diesem Abkommen Einkünfte oder Veräußerungsgewinne in einem Vertragsstaat ganz oder teilweise von der Steuer befreit und ist nach dem im anderen Vertragsstaat geltenden Recht eine natürliche Person hinsichtlich dieser Einkünfte oder Veräußerungsgewinne mit dem Betrag dieser Einkünfte oder Veräußerungsgewinne steuerpflichtig, der in den anderen Staat überwiesen oder dort bezogen wird, nicht aber unter Zugrundelegung des Gesamtbetrages dieser Einkünfte oder Veräußerungsgewinne, so ist die nach diesem Abkommen im erstgenannten Staat zu gewährende Steuervergünstigung nur auf den Teil der Einkünfte oder Veräußerungsgewinne anzuwenden, der in den anderen Staat überwiesen oder dort bezogen wird. Klingt ja erstmal abartig kompliziert.
Was heißt das konkret? Nun, es gibt in Irland bekanntlich den Non-Dom-Status. Das heißt, wenn du in Irland als Ausländer lebst, sind sämtliche ausländischen Einkünfte steuerfrei. Alles, was nichts mit Irland zu tun hat, das interessiert den irischen Staat nicht. Das musst du auch in der Steuererklärung nicht erklären. Das ist in Irland steuerfrei. Jedenfalls dann, wenn du es nicht nach Irland auf ein irisches Konto überweist oder eben in Irland verwendest, zum Beispiel über eine Kreditkarte. Und genau hierauf spielt jetzt dieser Artikel an. Nehmen wir mal an, du hast jetzt deutsche Aktien und verkaufst diese oder du bekommst deutsche Dividenden oder deutsche Zinsen. Was passiert dann? Nach irischem Recht könntest du sagen, nun, ich lasse mir diese hier nicht auf ein irisches Konto überweisen, sondern auf ein deutsches. Dann werden diese in Irland nicht steuerpflichtig, obwohl Irland gemäß dem DBA eigentlich das Besteuerungsrecht hat auf diese Einkünfte. In diesem Fall sagt Deutschland, okay, wir anerkennen, Irland hat das Besteuerungsrecht, Irland darf diese Einkünfte besteuern. Wenn aber Irland sie nicht besteuern möchte, weil Irland sagt, uns interessiert das Einkommen nicht, wenn es hier auf ein Auslandskonto fließt, dann fällt das Besteuerungsrecht zurück an Deutschland. Somit ist also zwar Irland hier im Recht, die Einkünfte zu besteuern, weil aber Irland keine Lust hat, Steuern zu nehmen, bleibst du damit dann in Deutschland steuerpflichtig. Wichtig ist hier natürlich zu sagen, dass sich das Ganze nur auf deutsche Einkünfte bzw. Veräußerungserlöse bezieht. Hast du zum Beispiel amerikanische Aktien, selbst wenn sich diese in einem deutschen Depot befinden und du verkaufst diese, dann fällt dieser Verkaufsvorgang nicht unter das DBA, nicht unter die Rückfallklausel. Das heißt, du müsstest den Veräußerungserlös nicht versteuern, nicht in Irland, nicht in Deutschland, wenigstens dann nicht, wenn der Veräußerungserlös nicht auf ein irisches Konto fließt. Das heißt, wenn du dich vor dieser Rückfallklausel schützen willst, dann ist es vor allen Dingen wichtig, dass du keine deutschen Einkünfte hast, Zinsen, Kapitalerträge etc. pp. Hast du ausländische Fallen, diese eben nicht unter die Rückfallklausel. Also man kann eigentlich im Großen und Ganzen sagen, dass die Rückfallklausel ziemlich harmlos ist. Man muss das Ganze natürlich schon berücksichtigen. Insbesondere auch ist der Fall hier der erweitert beschränkten Steuerpflicht natürlich zu bedenken, denn Irland gilt ja als Niedrigsteuerland, insbesondere dann, wenn man hier den Non-Dom-Status berücksichtigt. Das heißt, hier sind möglicherweise noch mehr Einkünfte in Deutschland zu versteuern, als nur unter der normalen beschränkten Steuerpflicht. Es gilt also für all diese Einkünfte, dass hier Deutschland ein Besteuerungsrecht hat. Das hat ja im Kontext der erweitert beschränkten Steuerpflicht der BfH, also der Bundesfinanzhof, erst 2025 wiederum bestätigt. Hier ging es um einen Fall in Großbritannien und den Non-Dom-Status dort, wo ein ganz ähnliches Abkommen gilt wie das mit Irland. Also für dich ganz wichtig, willst du nicht davon betroffen sein, dann schaue, dass du keine deutschen Einnahmen hast. Im Kryptobereich muss man sagen, dass das Ganze etwas unklar ist, denn Kryptoeinkünfte sind aus deutscher Sicht keine ganz klar ausländischen Einkünfte. Das heißt, selbst wenn du in Irland wohnst, musst du hier möglicherweise, und hier sind sich Experten nicht einig, weil das Bundesfinanzministerium hat das noch nicht geklärt, also du musst dann möglicherweise hier diese Kryptos mindestens ein Jahr halten, damit du hier nicht unter die Besteuerung fällst. In Irland, wie gesagt, sind sie steuerfrei, aber wie gesagt, hier unter Rücksichtnahme auf diese Rückfallklausel könnte es sein, so argumentieren wenigstens manche Steuerberater in Deutschland, dass dann Deutschland hier noch ein Besteuerungsrecht hat, beziehungsweise man sich an die deutschen Regeln halten muss, um die Besteuerung zu vermeiden. Das heißt also hier mindestens ein Jahr Haltefrist. Das Gleiche würde natürlich auch für andere private Veräußerungen gelten. Wenn du zum Beispiel in Deutschland Gold lagerst oder in Deutschland einen Oldtimer hast oder ein Gemälde hast, müsstest du hier das Gleiche berücksichtigen, um nicht unter die Besteuerung zu fallen. In Irland, wie gesagt, wäre das alles komplett steuerfrei, muss auch nicht in der Steuererklärung genannt werden. Jetzt fragst du dich vielleicht, wie es mit anderen Ländern ist. Ich habe mich jetzt ja ein bisschen hier auf Irland konzentriert, um das Ganze hier zu erklären. Nun, also Zypern zum Beispiel hat ein komplett anderes DBA. Zypern kennt nämlich nur die Anrechnungsmethode. Also, das DBA Deutschland-Zypern sagt in der neuen Version seit 2011, sämtliche deutschen Einkünfte sind in Deutschland zu versteuern. Das heißt, das Thema, was wir gerade eben haben, ist sowieso gar nicht relevant. Man kann lediglich die Steuer anrechnen
die in Zypern bezahlt wurde. Das heißt, wenn du in Zypern wohnst, Dividenden bekommst aus einer deutschen Gesellschaft, dann zahlst du die deutsche Abgeltungssteuer und was du möglicherweise in Zypern bezahlst, kannst du darauf anrechnen. Wie sieht es in Malta aus? Nun, Malta ist hier sicherlich im Vorteil, denn in Malta gibt es keine Rückfallklausel und eben auch nicht die sogenannte Anrechnungsmethode. Daher ist das maltesische Doppelbesteuerungsabkommen sicherlich hier in gewisser Hinsicht vorteilhaft. So, ich hoffe, dir damit das Thema DBA und Rückfallklauseln näher gebracht zu haben. Ich hoffe, dass dir klar geworden ist, dass das Ganze im Grunde genommen halb so wild ist. Du kannst dich am besten davor schützen, wenn du keine deutschen Einkünfte hast. Achte aber auf die Kryptosache. Wie gesagt, hier musst du dich beraten lassen von deinem Steuerberater, was er dazu denkt. Hier sind die Expertenmeinungen tatsächlich geteilt. Frag deinen deutschen Steuerberater, deutschen Steueranwalt, was er dazu denkt. Und dann halte dich am besten daran, um hier steuerliche Negativwirkungen in Deutschland zu vermeiden. Wenn auch du dich für einen Umzug nach Irland interessierst oder nach Malta oder nach Zypern und in einem der 3 Länder den Non-Dom-Status nutzen möchtest, würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als Mandanten genau bei solchen Vorhaben zu unterstützen. Umzug nach Irland, nach Malta, nach Zypern, dort Steuern zu sparen, sich steueroptimal aufzustellen. Ich selbst habe übrigens sowohl in Malta gewohnt als auch in Irland, in Zypern leider noch nicht, aber ich kenne beide Länder ziemlich gut. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.